Grüß di zurück bei Juiced 2 mit unserer oldschool angelehnten Karre. Ich hätt gesagt, wir machen gleich mit dieser weiter zum nächsten Rennen. 36 % haben wir bereits im ersten Anfänger-Dingensbums. Ja, eh schon wissen, um was geht. Nö, dürfen wir noch nicht. Wir machen trotzdem ein bissel weiter. Und zwar visuelle Bonus-Mods. Einzeldrift-Herausforderung. Wir gehen nochmal driften. Ja, bitte. Hat uns das Spiel nix zum Verraten? Glaub ich nicht, ha? Wir haben ja nur den. Gleich mal ausprobieren, die Karre. Oi. Jetzt gibt's eine auf die französische Mütze. Und das mit einem amerikanischen Auto. Dieser Modus ist einfach, aber fordernd. Du musst innerhalb der festgelegten Rundenzahl die benötigte Anzahl Driftpunkte sammeln. Je länger du driftest, desto mehr Punkte. Aber pass auf, wenn du die Wand triffst, verlierst du den Großteil deiner Punkte. Viel Spaß! Dankeschön, Madame. War mir ein fichtfreuliches Vergnügen. Au. Es ist einfach. Ah! Komm. Die waren jetzt so schön gewesen, die Drifts. Boing. Das hab ich aber nicht, leider. So. Na! Da haut's mir gleich die Sicherung aussi. Grutze 15, noch eins. Da war sicher mehr gegangen. Wart einmal kurz. Schauen wir mal in die Aufzeichnung. Jetzt nicht, weil's mich interessiert, aber ich brauch ein Thumbnail. Und ja, ich steh ein bissel auf die alten 70er, 80er Jahr Serien, gepaart mit den uralten amerikanischen Benzinsäuferkarossen. Ah, geil. Machen wir weiter. Dankeschön. Danke, Spiel, du bist so gütig zu mir. Ehrlich, wie ein wahr gewordener Bruder, den ich nie hab. Wirklich, den ich nie gehabt hab. Das ist erbärmlich, sowas. Schauen wir mal, was gibt's als Nächstes? Zum Rennen. Ja, 45 %. Werde mindestens Dritter, Driften. Erreiche 3 Sekunden in der Luft. Europäischen Rundstreckenrennen. Ja, her damit. Lethal Rush, Gladiator's Shadow. Acht Fahrer, 10 Kilometer. Bitteschön. Ha! Mit den Rennen sollt ma eigentlich ganz gut die Folge füllen können. Ha! Ja, zwo Runden wahrscheinlich oder drei, ne? Egal. Wie gesagt, ich mein, aus dem Alter san ma wahrscheinlich schon heraus, oder ich zumindest, aber das Tuning is für mich net mal mehr a relativer Bestandteil von einem Rennspiel. Es is zwar so jetzt da schön, wie's da is, gell, aber wie du siehst, was hab ich denn an dem Auto gemacht? Im Prinzip nix. Es geht in den Schnee. Mei schön. Das hier ist ein einfaches Rundstrecken-Event. Mei schön, ich hätt sollen mit dem Let's Play noch a bissel warten, hä? Weil jetzt san ma da in der verschneiten. Crystal hat schon ihrem Papa geholfen, auf der Farm in Kansas Autos zu reparieren, aber sie ist kein Landei, wenn es um Rennen und Driften geht. Wette. Mädel, du kannst glei dei ganze Karre hergeben. Feig. Feig. Toll, das wird sicher ein Spaß. Bei so Menschen, die so unschuldig tan, da musst du aufpassen, die haben's faustdick hinter die Ohrwascheln. Rennen. Ab zum Rennen, ich will ja nicht flennen. Ich hoff, ich hab's nimmer perfekt abgemischt, weil ich hab in der Zwischenzeit mit der Elgato was anderes probiert. Ah! Ab in den Schnee, das tut nicht weh. Hui! Gutes Mädchen. Na wirklich? Drum is sie auch entbehrlich. Ah! Das läuft falsch. Total falsch. Na, das läuft richtig. Uah! Das läuft richtig, du bist nicht nichtig. Durchgereicht? Ach du Scheiße. Ich bin so ein Vollidiot. Hey, Selbsterkenntnis ist der beste Weg der Besserung. Ha! Geil. Au. Ich hätt sollen das Let's Play erst zu Weihnachten auszubringen, ha? Weil jetzt san ma in der wunderschön verschneiten Bergidylle. Au! Am Arsch mit Vormarsch, dir sag ich's. Siehst, ich hab gar net geschaut, was für en Schwierigkeitsgrad ich spiel. Na, wurscht. Ich will meinen Spaß haben dabei. So. Wagen 2 fällt zurück. Wagen 8 verheizt sein Nitro und schmelzt alles hinter sich ein. Aha. Na dann, vergelt's Gott, wenn alles verschmilzt. Ah! Junge, Wagen 8 hat gerade mit Vollgas eine Wand gerammt. Es ist ein Jammer. Verdammt! Das ist mal ein ordentliches Nitro-System, das Wagen 4 da auspackt. Wart einmal. Nehmen wir die Sicht auch noch. Durchgeknallte Nitro-Action von Wagen 7. Neue schnellste Runde für Wagen 7 zurückgeblieben, oder wie? Wow. Oh, du Trottel. An das muss ich mich erst gewöhnen. Wahnsinnsdrift von Wagen 5. rutscht eine Position nach hinten. Wagen 8 stellt sich schnell der Wand vor. Wagen 8. Ja, das war Vorstellungsgespräch. Einmal draufgetreten und schon macht Wagen 2 einen Platz gut. Na, da geht's voran mit der Frieda, ha? Dir sag ich's. Weiter. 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 Ich wollt die Gute einmal feiern sehen. Na, wird's wieder nix draus. Vielleicht beim nächsten Mal. Okay, du machst das großartig. Du hast ein Aufstiegsevent freigeschaltet. Wenn du dieses Event schaffst, steigst du in die nächste Liga auf. Wenn du erst noch etwas Spaß haben willst, erfülle einfach noch ein paar Ziele. Es liegt an dir. Sicher machen wir, wir werden zuerst noch ein paar Fülle erzielen und ja, und dann werden wir weiterschauen. Ich will noch ein bissel was verdienen und ein bissel was tunen. Aber wart einmal, visuelle Bonus-Mods hat sie gesagt. Wart einmal, wo ist denn der Scheiß? Lalalala. Na, zurück. Obwohl, wir waren in der Werkstatt. Sicher. Weil die guten Autos haben wir jetzt noch nicht. Visuelle Mods, was gibt's denn da Schönes, hä? Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich. Auf das freu ich mich schon. Flügeltürumbau. Haha! Visuelle Mods. Ja, aber das muss ja da irgendwo, irgendwie. Wart einmal. Dach? Haben wir nix. Flügeltüren haben wir nix. Bodenfreiheit, ne? Ne? Oh, das haben wir schon. Nummernschild. Was? Na, das lassen wir so. Kofferraum. Na. Wir lassen ihn. Na, ich hätt gesagt, Vis-Mods. Was? Ach so, visuelle Mods, okay. Jetzt versteh ich's. Aufkleberpaket. Ah. Vampire Twilight Hour. Machen wir das noch dazu. Frontlines Juiced Retro Pack. Gerne. Death Metal. Können wir jetzt ein anderes Lenkrad benutzen? Schauen wir mal. Das würde mich... Yippie! Momo, das klingt da irgendwie wie so eine Waschmittelwerbung. Ach, schade, ich hätt mir so gern den Knight Rider Balken gewünscht, da von rechts nach links grad um. Naja. Aber man kann im Leben nicht alles haben, gell? Wir nehmen das. Zur Kasse. Na, wie ist denn das gegangen? Zur Kasse, ja? Kaufen, ja. Und Aufkleber, wir hätten ja da schon einiges freigeschalten. Wo ist das? Inhalt wird entspeichert, genau. Inhalt wird entsichert. Was natürlich ganz wichtig is, gell? Ah, Leistungsmod, Aufkleber. Visuelle Mods. Seitlicher Auspuff. Ja, Kruzifix, wo waren denn die jetzt drinnen, die ganzen Aufkleberscheißer da? Dir sag ich's. Aufkleber. Aufkleber-Editor. Na, das will i alles net. Leckt's mich doch. Death Metal. Aha. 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 Nö. Wir haben ja da ein bissel mehr freigeschalten gehabt, oder haben wir das? Das waren alle Pakete, die wir freigeschalten haben. Na, das sind aber langweilig, dir sag ich's. Nö. Ah, Retro Juiced, okay. Autohersteller, nö. Logopakete. Ah, das brauchen wir alles net. Hot Import Nights, was gibt's denn da Schirchs? Wo kommt? Ach so. Gespiegelt? Nein. Nein. Kann ich den net verdrahen oder irgendwo anders hiesetzen? Ist das jetzt auf der anderen Seite aa? Ja, schaut net so. Ah, okay, okay. Ich verstehe, ich verstehe. Russisch net und Sibirisch aa net. So. Airbrush. Na, das gefällt mir net. Geh, scheiß. Was hat denn auf der Motorhaube Platz? Pinstripes, die schauen eigentlich relativ geil aus. Ja, wo bist du jetzt? Hä? Also das ist jetzt auf der Stoßstange. Ja, das ist geil. Genau dort, wo ich's net brauch eigentlich. Nö. Jetzt schau ich nochmal. Ich hoff, dass ich das jetzt auf dem Dings erwisch. Kreuzkrutze, das ist auf der, ich würd den Scheißdreck aufs Dings projizieren, auf die, ja genau, dorten. Ne, subtrahieren kann ich mich selber aa, indem ich das Spiel beend, ganz einfach. Ja, das schaut scheiße aus, ich kann mir net helfen. Na gut, jetzt ist das aa wieder weg, ich werd gleich narrisch da. Ich sag das, wie's ist. Was ich halt aber noch ein bissel schad find, dass du das net nachdrehen kannst. Ui. Deckkraft, was? Ach so, ist eh schon voll oben. Okay. Nein. Zur Kasse. Fertig. Na bitte, schau, da war's gleich. So, aber jetzt hab ich da 10 Minuten verschissen. Wir werden jetzt einfach hergehen und werden ein Rennen noch starten für heute, wenn ich net schon wieder in die Werkstatt marschier. Burli, Burli, das wird immer schlimmer mit dir. So, da ein Rennen haben wir gesagt, machen wir noch. Mindestens Dritter, das klingt lustig. 51.000. Her damit, her damit. Ja, natürlich. Dann gibt's halt heut ein bissel eine längere Episode. Macht aa nix. Wer sich beim Gronkh oder beim Kist schon eine Stund anschauen kann, kann sich da eine Stund anschauen. Das ist aa kein Problem für mich. Im hinteren Feld willst du beim Eliminationsrennen sicherlich nicht sein. Nach jeder Runde fliegt der letztplatzierte Fahrer aus dem Rennen, bis nur noch der Sieger auf der Strecke fährt. Ja, das hätt ich jetzt aber net gewusst, Madame. Dir sag ich's. Kiko ist der Liebling des Publikums und clever dazu. Sie fährt Hot Imports, seit sie 17 ist, und man merkt ihr ihre Erfahrung an. Na bitte, wette. Dann darf sie grad sagen, wie gut sie ist. Madame. Madame Teller Fruchtfleisch, bitteschön. Du feige Nudel, du. Toll, ich werde wie ein Adler fliegen. Und dann pass auf, dass du net abstürzt dabei. Und zunemmen darfst aa net, weil dann kommt der Adler schwer in die Lüfte. So, ich werd eich da a bissel was zeigen. Uah. Das war erbärmlich. Nö. Aus dem Weg. Nö. Natürlich. Die Kotztüte is immer dabei. Das läuft falsch. Total falsch. Nö, das läuft total richtig. Weil ich bin wichtig. Ah! Die Investition in Nitros zahlt sich aus für Wagen 3. Natürlich, junger Mann, junger Mann, das zahlt sich immer aus. Drum ist der Wagen auch ein Augenschmaus. So. Neue schnellste Runde für Alles hinüber. Ja, Pech gehabt, junger Mann mit dem jungen Gesicht. Oh, das war böse. Wagen 5 prallt bei hoher Geschwindigkeit vor die Wand. Die arme kleine Wand kann einem richtig leid tun. Ja, das war wirklich böse, du alte Mimöse. So hält man ein Auto auf die schmerzhafte Art an. Natürlich. Hat die Wand gerammt. Verdammt. Wagen 1 fährt mit Höchstgeschwindigkeit in die Mauer. Na, ich net. Ich fahr Kerzenpfeiferl gradaus. Was sagst dazu, hä? Ich kann sogar rückwärts schauen. Eine neue Bestzeit. Ich hätte gewinnen müssen. Hätte, hätte, hätti, wari, von hätti, wari hammer nix. Spielspaß auf ganz günstigem Geld. Ehrlich gesagt. Gibt nix Besseres. Wagen 3 düst mit hoher Geschwindigkeit vor die Wand. Unglaublich. Ja, wirklich wahr, heast. Das is ein Skandal sondershausen. Wenn du mir das jetzt net gesagt hättest, ich hätt's ja gar net gewusst. Spaß am Metallverbiegen. Wagen 3 hat gerade die Wand geküsst. Na dann, Salz und Pfeffer net vergessen, dann schmeckt's auch noch gut. Ich wurde gelenkt. Ausgeschieden. Aus dem Weg, du Pfeifen. Ich glaub, ich werd mal auf den Schwierigkeitsgrad schauen. Da is es mir wieder a bissel zu simpel. Zu simpel. Popo kratzt die Pimpel. Ups. Siehst, ich würd zwar keinem auf die Füß steigen, aber ich hab schon gewusst, warum ich mir meine alten Konsolen, besonders die 360, geholt. Weil nachdem ja viel Entwickler und Publisher meinen, sie müssen ihre Spiele aus die Stores entfernen, is es gut, dass du was hast. Was für ein Sieg. Jawohl, Baby. So da. Ich hätt gesagt, das waren jetzt da 30 Minuten Vollgas, Vollgas Pech- und Pleitenshow auf höchstem Niveau. Das Friedchen hat wieder gewonnen, sehr schön. Aber wir müssen unbedingt auf den Dings schauen, auf den Schwierigkeitsgrad. Das ist mir ein bissel zu leicht. So schauen Gewinner aus. Von hinten und von vorn. Da kommst du auch nicht ins Nasebohren. Gut. Ich hätt gesagt, wir belassen's für da. Wir belassen's für da heute. Schauen wir mal, was im Angebot gibt. Alle Autos. Toyota. Nö, 33 gibt's mittlerweile. Ja, supi-pupi. Machst mir richtig geil dabei. Achtung, die Cola-Dose des Grauens ist wieder da. Nö. Hoppala. Läuft das Cola über, geht's halt drunter und drüber. Bitte net bes nemmen, gell? Schlechte Reim. Ich weiß, da rinnt nur der grobe Schleim. Nö, den haben wir schon gehabt. Lexus, was gibt's denn? VW? Na, geh, komm, ich brauch keinen Golf. Ich hab selber schon einen Golf besessen, oder zwei davon zumindest, im reellen Leben. Aber irgendwie, ich mein, der Zwarer Golf, den ich gehabt hab, der war gut. Aber der Einser Golf, der war Unikat, Baujahr 1976. Toyota. Skyline. Das ist ein Allrad. Na, braucht man Audi? Na. Weißt du was? Zurück. Zurück. Wir werden in der nächsten Ausgabe noch diese Rennen da fertig machen aus der Liga und dann werden wir uns in die nächste Liga verabschieden. Ich hoff, du bist wieder dabei. Ich hoff, du hast es ein bisschen genossen und wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba!